1965 hat Pininfarina dieses Auto geschaffen, den Fiat 124 Spider. Noch schöner kann man, glaube ich, nicht offen fahren. Leider war das 1985 dann vorbei. Kein 124 Spider war mehr zu kaufen. Gott sei Dank ist die Zeit der Dürre vorbei. Es gibt wieder einen Fiat 124 Spider, sogar mit Heckantrieb. Das ist besonders erwähnenswert in Zeiten des ewigen Frontantriebs einerleis. Und dieses Auto basiert auf dem inzwischen legendären Mazda MX-5. Und was kann man sich mehr wünschen als japanische Perfektion in italienischem Design?